Das ist ein roter Hund. Der läuft im Beitrupp. Ein Tier. Volt. Nee, ja, ja. Ich hab ein Haufen gewollt. Stimmt. Die sind auch auf ... Das ist ein Tier, das ist auch auf Beispüler drauf. Hund. Pudel. Nein, größer. Bär. Ja, wie nennt man? Waschbär. Ja. Verweichung. Mich Biene, mich Wespe. Vetter. Bär. Ja. BVW. Was? Sie gehen in die Erde. Hä? Sie gehen in die Erde, die Tiere. Bär. Ja. Ja. Was? Ah. Krass, kenn ich. Das ist ne Biene, oder? Nein. Von Biene Meier? Das könntest du dich auch wissen. Von Peter Pan? Von Biene Meier. Wie heißt der? Beste Freund? Dieser dicke Hummel. Wie heißt der? Ja. Weißt du nicht so? Willi, Willi. Ja. Was? Wie heißt der? Willi. Ja, weiter. Zehn. Zehn? Ja. Krass. Krass. Warte mal. Willi Bonka, das ist doch Flair von Schokoladenfabrik, oder wie das heißt. Ach so. Guck mal. Hi, hi, harte Thai. Space Taxi. Ich kann nicht. To the sky. Was war es da, was du? Das ist ein Tier, was es auch gibt mit Feuer davor. Drache. Drache. Das ist so eine Echse. Weiß nicht. Okay, mach weiter. Weiter. Hoch, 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 hoch. Hoch. Walking down the street. Keine Ahnung, Bruder. Aber Digga, das ist doch ein Lied. Ey, okay, das ist so eine erste Sendung, die bei ProSieben läuft. Scrubs. Bruder, nein. Die andere. Die andere ist echt krass. Irgendwas. Ich weiß aber nicht, wie der hat. Oder Amir. Hab ich heute gesehen, ich weiß sie nicht. Damit kannst du, Entschuldigung. Ne, mach weiter. Mach weiter. Eine Ahnung, wie ist das nochmal richtig? Was ist das denn? Hallo. Du weißt nicht. Die Schmerzweisen. Ich weiß nicht. Ich weiß auch noch nicht. Ja, scheiß drauf. Nein, wir werden gleich. Ja, null. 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 Warte mal. Salamanda. Pretty Woman. Bruder. Ja, Grey's Anatomy. Ja, Digga. Oh, Mann. Pasta Pesto. Pasta mit Tomatensaatensoße. Oh. Ein bisschen mixen, Digga. Damit noch die Soße von unten kommt, Digga. Ich bin so satt, Bruder. Ich hab gar keinen Bock mehr zu essen. Oh, das riecht so gut. Ich bin ehrlich, Digga. Ich schwör, ihr hättet Bock. Ich hätte nicht Bock. Ich glaub, das ist schon kalt geworden. Nein, es geht doch lecker. Das ist wirklich kalt. Gut gemacht. Geil. Lecker, Digga. Was laberst du? Ich schwör. Wollt ihr nichts zu was abgeben? Guck mal, wie traurig ich dann guck. Guck, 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 guck. Geil wär, wenn man mit Strafe reißen musste. Leute, schreibt mal in die Kommentare, welche Maske ihr am geilsten fandet oder am lustigsten. Ich bin die erste Mann, die Geiz. Die von Skitten war die krasseste jetzt. Die grüne. Die grüne, ne? Die war so lustig, Bruder. Die war so lustig. Die ersten beiden waren die Geiz. Von Task.